Aber nicht, dass Sie glauben, wir hätten was gegens Älterwerden, gell? Im Gegenteil. Niemand weiß besser als ich, dass auch die Jugend ihre Leiden kennt. Ich war selber mal jung. Ich war mal so 14, 15, ich war dann sogar 16, 17, passen Sie auf, 18, 19, 20. Sag einmal, was zeigst denn du da draußen? Ich erzähl grad von meiner Jugend. Ich schau grad, ob ich's noch zusammenbring, der Reihe nach. Nein, nein, ich hab die Zeit lebhaft vor mir. Wissen Sie, wenn man selber so jung ist und man sieht dauernd diese ganzen tollen Mädeln vor sich und man kommt an die einfach nicht hin. Ums Verrecken nicht. Also, das war halt meine Jugend, gell. Ja, über diese schwere Zeit hab ich dann einmal ein Lied geschrieben. Jetzt bin ich 17 und noch ohne Erfahrung. Ich wart noch allweil auf mei erschte Paarung. Wenn des net bald was wird, hol ich mir den Geier. Heiliger Bimbam, ich hab solchene Eier. Ich lauf durch Straßen, aber ich kann kaum noch geh. Schau mir die Mädel an, es tut schon fast weh. Also wenn eine möcht, mir wär so recht. Heiliger Bimbam, ich hab solchene Eier. Solchene Eier, solchene Eier, solchene Eier, solchene Eier, solchene Eier, solchene Eier. Eines Tages, eines Tages, kimmt mei Zeit, kimmt sei Zeit. Eines Tages, ding dong, ding dong, schlagt mir die Glocken und dann is so weit. Hallo, hallo, ich bin da. So, so. Mädel, reizt eich ein, wer will die Erste sein? Na, bloß nicht. Ich weiß genau, ich bin begabt dafür, hochmotiviert, ich weiß, ich lern's an dir. Werd's es nicht bereuen, also mich darf's freuen. Heiliger Bimbam, ich hab solchene Eier. Mei, die arme Sau, gell? Eines Tages, eines Tages, kimmt mei Zeit, kimmt sei Zeit. Eines Tages nutz ich meine Chance und leg los wie in Trance. Hallo, hallo, ich bin da. So, so. Mädel, reizt eich ein, wer will die Erste sein? Mir net, mir net, mir net. Wenn sich die Katzen auf der Straßen begatten, geh ich vorbei mit einer solchen Sehnsucht. Jetzt sag ich gar nichts mehr, is eh die alte Leier. Heiliger Bimbam. Er hat solchene Eier.